Ich hab schon mal. Mir ist so gelungen im Studio. So, Du hast einen eigenen Feuerstein, du nimmst ihn nur nicht mit. ein Feuerstahl. Aber weißt du, so ein Feuerstein wird kaputt mit der Zeit. Wenn der nur rumliegt, zersetzt er sich. Okay. Also ich würde ihn mithaben und verwenden. Ja. Sonst ist er umsonst. Ja. Also, Letzten Herbst haben mich Martina und Daniela besucht. hat auch noch nicht probiert, dass jemand in der Hand anzündet? Ja. So, nein, ich hab das in der Hand, was auf, das ist nicht so heiß. Und jetzt noch? Jetzt muss man davon tauschen. Da muss man einlesen. Und oder einfach sprühen mit heißen. Und die geht nicht mit. Das ist nicht. Hey, super! Und jetzt alle wieder wirklich. Ja, ein Feuerstar. Das war ein wirklich netter Besuch. 3 lustige und neugierige Leutchens, die sich gemeinsam treffen, um ein paar Keramiken in ein Lagerfeuer zu schmeißen. Und hoffen, dass das dann funktioniert mit dem Brennen, gell? Hoffen, dass das dann funktioniert mit dem Brennen. Das sowieso. Ich bin so voll ganz drin von mir gegangen. Ich bin ja alles andere als ein Profi. Die Sachen von letztes Mal waren zwar nicht durchgehend gebrannt, es waren zum Teil auch Stellen, die noch nicht gebrannt waren, aber das meiste war schon gebrannt. Okay. Also Ich meine, sind wir haben gar auch nicht so viel kaputt worden, oder? Hä? Es sind gar nicht so viel kaputt worden, oder? ja, kaputt worden ist mir auch einiges. Es ist mir einiges kaputt worden, es ist einiges nicht ganz gebrannt gewesen. Also wirklich von so einem vollen Erfolg kann man jetzt. Aber ich lieb's halt einfach, neue Dinge auszuprobieren. Auch wenn ich dabei scheitere, die Erfahrung nimmt mir ja doch keiner mehr. Und es tut halt einfach so gut, Dinge auf altmodische Art mit den Händen zu machen. Mit Feuer spielen und in der Erde wühlen. Vor lauter Aufregung sollte man nicht das Wichtigste vergessen, oder? Okay. Vor lauter Aufregung sollte man nicht das Wichtigste vergessen. Okay. Wenn man Keramik brennen will am Lagerfeuer, braucht man Keramik. Ich hab sogar mehr Feuer. Jetzt kann man Wahrscheinlich auch, oder? Ja, mehr Feuer ist auch schon wieder. Bist versunken? Ja, voll. 2 Schussel halt. Wie lange bleibt das Zeug im Feuer? Im Optimalfall, solange bis fertig gebrannt wird. Aber das ist schwierig, diesen Optimalfall zu teilen. Es ist Gefühlssache. Ich mache das jetzt auf den Mal. Was sagst du? Ach, abhängig von so vielen Faktoren. Du kannst dir keine wirkliche genaue Anleitung dazu geben lassen, weil du abhängig vom Holz, abhängig von der Umgebungstemperatur, abhängig von der Feuerstelle, abhängig von was weiß ich was allem, von der Dicke der Sachen. Ein riesiger Dings wird wohl länger im Feuer brauchen als ein Und wie weißt du, dass fertig ist? Okay. Hoffen. Das alles ist Hoffen. Ich hoffe, dass die Dinge, die ich anfange zu kneten, dass die was werden. Dann hoffe ich, dass sie nicht kaputt werden, bis ich sie brenne. Dann hoffe ich, dass sie beim Brennen nicht kaputt werden. Und dann, morgen wird das urarg werden, wenn wir das ausbuddeln. Aber das ist ja das Aufregende dran. Ich meine, einfach das an Brennservice übergeben kann jeder, oder? Mit entsprechend. Okay, gut, ich konnte das nicht, aber ich habe auch ein paar ganz spezielle Störungen. Weil ich aber auch ein paar ganz spezielle Talente habe ich mir meinen Weg gesucht, wie ich dieses Problem lösen kann. Und so ist aus der Lösung eines Problems ein ganz neuer Plan geworden. Tja. Ich überlege gerade, ob ich die Sachen im Backrohr ausdrucke. Ich überlege gerade, ob ich die Sachen im Backrohr ausdrucke. Ich überlege gerade, ob ich die Sachen im Backrohr ausdrucke. Ich überlege gerade, ob ich die Sachen im Backrohr ausdrucke. Ich überlege gerade, ob ich die Sachen im Backrohr ausdrucke. Ich überlege gerade, ob ich die Sachen im Backrohr ausdrucke. Ich überlege gerade, ob ich die Sachen im Backrohr ausdrucke. Ich überlege gerade, ob ich die Sachen im Backrohr ausdrucke. Ich überlege gerade, ob ich die Sachen im Backrohr ausdrucke. Ich überlege gerade, ob ich die Sachen im Backrohr ausdrucke. Ich überlege gerade, ob ich die Sachen im Backrohr ausdrucke. Ich überlege gerade, ob ich die Sachen im Backrohr ausdrucke. Ich überlege gerade, ob ich die Sachen im Backrohr ausdrucke. Ich überlege gerade, ob ich die Sachen im Backrohr ausdrucke. Ich überlege gerade, ob ich die Sachen im Backrohr ausdrucke. Ich überlege gerade, ob ich die Sachen im Backrohr ausdrucke. Ich überlege gerade, ob ich die Sachen im Backrohr ausdrucke.
Steinzeit oder Backrohr? Das ist hier die Frage. Sparschiene. Schau, das ist mein Höhlenmalerei. Jo, das ist cool. Wie hast du das hingekriegt? Ich habe einfach so eine kleine Schüssel gemacht, so Töpfchen, habe es ein bisschen antrocknen lassen und habe das ausgeschnitten. Und dann die Oberfläche ein bisschen bearbeitet. Geil. Ich suche mir halt irgendwie so einen Mittelweg zwischen Steinzeit und Praktikabilität. Also, kannst du ins Backrohr tun, die Sachen. Gleichmäßiger austrocknen. Und dann muss sicher eine Stunde anfangen, damit sie sich schon festziehen. Keine Ahnung, wie lang man das denn im Backrohr? Eine Stunde kann man, wenn man so eine Stunde so über 50 Grad trocknet, soll es reichen. Ja, sie hat dann sicher schon gewisse Festigkeit. Es geht nicht Gleichmäßig, ja. Festigkeit hat es jetzt schon, es geht nur um die Restfeuchtigkeit, Ja. die raus muss. Ja, im Backrohr ist sicher gleichmäßig. Die wird sicher Das gleichmäßig kriegen wir auch, trocknen. ja, da haben wir immer nur von einer Seite, Ja. außerdem glaube ich, bin es wirklich nicht voll. Ich habe die Sachen dann lieber noch ein bisschen länger drin gelassen, weil ja, zu trocken können sie nicht sein. Aber winzigste Feuchtigkeitsreste können halt schon wirklich grausliche Sprünge verursachen. Und auch wenn ich weiß, dass die Dinge höchstwahrscheinlich kaputt gehen werden im Feuer und mir das eigentlich auch überhaupt nichts ausmacht, weil ich sie jederzeit wieder nachmodellieren kann, die meisten Sachen, und sie mit jedem Mal besser werden, muss ich es ja doch nicht mit Absicht falsch machen. Und jetzt wieder zurück zum Brand, weil da geht es jetzt ordentlich zur Sache. Diesmal habe ich mich dafür entschieden, die Keramiken auf ein Bett aus Holzbriketts zu stellen. Rundherum schichte ich weitere Holzbriketts auf. So schwer, diese Holzbriketts. Feuerchen macht alles wieder gut. Das ist schweineheiß da um die Glut herum, also wundert euch nicht über mein seltsames Gestöhne. Als nächstes kommen ein paar längere Stecken als Träger für weitere Holzbriketts. Was mir an der Lagerfeuerstelle irgendwie ziemlich auf die Nerven geht, ist, dass es auf der einen Seite immer viel stärker zum Brennen anfängt, während auf der anderen Seite noch überhaupt nichts passiert. Unter anderem auch deshalb würde ich mir auf längere Sicht dann gerne einen Brennofen bauen. Weil ich aber nicht die Materialien dafür habe, mir gleich einen gescheiten Ofen zu bauen, habe ich beschlossen, dass ich erstmal anfange, mich durch die Menschheitsgeschichte zu brennen. Also fange ich zuerst an, mir eine kleine Grube zu graben. Als nächstes baue ich mir einen kleinen Lehmturm und auf längere Sicht dann irgendwann einen Ofen aus Ziegeln. Einen elektrischen Brennofen würde ich mir auch gern bauen, aber naja, schauen wir mal, wie weit ich komme. Als nächstes steht jedenfalls noch ein kleines Experiment mit dem Kugelgrill an. Au! Oh, und einen Brennservice möchte ich ja auch noch testen. Gehört auch noch dazu, finde ich. Muss ich mich halt überwinden. Aber erstmal zurück zum Lagerfeuer und zum aktuellen Brand. Riechen gut. Ich weiß nicht, ob ich es schon mal erwähnt habe, aber ich bin total gespannt, weil ich habe das noch nicht oft gemacht. Riechen gut. Rauchmuscheln. Jetzt kann man nur hoffen, dass die Teile, die oben liegen, nicht irgendwann so verrutschen, dass sie alles erschlagen, was drunter liegt. So, jetzt sind irgendwie das frei.
Was ist das für Holz? Das sind Eiche und Okay. Okay. Und das riecht wirklich an. Mhm. Auf die Dauer brauche ich trotzdem einen Respirator. ich bin echt gespannt. Es sind immer so viele Faktoren, die das Ergebnis beeinflussen. Mhm. Und eben jetzt zum Beispiel mit diesem Hartholzbriketts habe ich noch nie was gebrannt. Ich habe keine Ahnung, wie die jetzt tun beim Brennen. Aber ich glaube, die müssen eigentlich ganz gut sein. So, jetzt schaut aber nichts mehr heraus. Oder? Endspurt! Ja, Juhu! ja. Es ist drin, es gibt jetzt gibt's echt kein Zurück mehr. Jetzt können wir nur noch abwarten, was passiert und nachlegen. Das ist jetzt die gemeinste Phase beim Brennen. Kannst nichts tun, nur warten. Und man sieht es gut, das von der Helligkeit. Mhm. Voll. Mhm. Man kennt jedes einzelne Tonstück. Wäre cool, wenn du mir das vielleicht per E-Mail schicken könntest. Mhm. Ja. Ich bin so gespannt, Alter. Ich kann es euch gar nicht sagen, Alter. Zur Beruhigung noch schnell ein paar Löcher mit Holz abdecken. Da sieht man nämlich gerade die Tonsachen drinnen. Cool. Kann ein bisschen was erkennen drinnen. Jetzt wird das Feuer eklig groß werden. Aber erstmal wieder nur auf der rechten Seite. Und deshalb probiere ich gleich einmal das Blasrohr von meinem verstorbenen Papa aus. Es hat zwar nur so semi-gut funktioniert, aber so war mein Papa wenigstens beim Brand ein bisschen dabei. Ich bin so gespannt. Die Ocarina ist da drinnen. Na, Ja. Die Ocarina ist da drinnen. Und mein Kännchen. Mein Ölkännchen. Mein Öllämpchen. Ich bin gespannt. Das ist doch Entweder sind sie sentimental. nachher kaputt. Sind es doch sentimental. Ja, jetzt gerade bin ich schon. Ich habe Angst um die Sachen. Sind die jetzt da drinnen und brechen vielleicht. positiv denken, alles geht Genau, gut. ihnen wird's gut gehen. Klar. Ich bin urgespannt, was davon ich nachher ganz rausnehmen und was nicht überleben. Mhm. Wie du es eh schon richtig gesagt hast, es sind leicht wiederherzustellen. Ich muss jetzt innerlich mit allem, was da drin ist, abschließen. Papa, Ocarina. Ja, genauso wie die Sandmönche. Genau. Die Freude umso größer, wenn alles heil wieder zurück rauskommt. Papa, Ölkännchen. Es war schön, euch zu machen. Die Zeit mit euch war schön. Es wäre schön, wenn wir uns wiedersehen, aber ich Ist kann noch euch kein gehen lassen. Begräbnis. Ich muss sie gehen. Ja, aber ich muss sie innerlich gehen lassen, weil die Chance, dass sie da nicht heil rauskommen, ist einfach viel größer als die Chance, dass sie da heil rauskommen. Also, selbst wenn das Leute machen, die schon hunderte Brände Alter, gemacht haben, selbst denen zerbrechen noch Sachen. Und bei mir ist das der dritte Brand unter meiner Regie, Alter. Ich rechne damit, dass alles kaputt geht. Außer die kleinen Perlen. Die Ja, kleinen wir Perlen, haben die kannst du übernehmen. uns heute im Backrohr vorgehärtet. Vielleicht. Ja, aber letztes Mal habe ich sie schon gedreht auch. Also werden wir sehen. Mhm. Das ist urspannend. Das ist echt Wie lange hast du die trocknen lassen? verschieden lang. Also ein paar Sachen stehen schon. Ich habe es halt der Reihe nach irgendwie gemacht. Die Sachen, die stehen halt jetzt so schon eine Zeit. Und jetzt habe ich es noch ein bisschen über eine Stunde im Backofen. Ich sehe
Sonst gibt es von nur, meiner Kanne. nur ein Wiederaufstehen, wenn es zusammenkleben kann. Ja, oder wenn sie einfach heil aus der Asche Ja. rauskommen, dann ist es wurscht. Gibt es denn sonst gekaufte Briketts, oder? Ja, ich wollte ursprünglich einfach nur da Holz verheizen, aber das Problem ist, es ist alles nass. Ja. Aber deswegen würde ich auch gern einen kleinen Brennofen machen, weil ich glaube, dass es effizienter ist mit dem Holzverbrauch. Ich meine, so jetzt einmal ein bisschen Lagerfeuer brennen hin und wieder ist auch schön, aber auf Dauer, wenn ich das öfters mache, möchte ich halt ein bisschen effizienter. wirken. Aber jetzt geht was ab da drinnen. Und ganz abseits jeglicher Effizienz finde ich es auch einfach entsetzlich, dass man irgendwo in Wien mehr ein Bodenfeuer auf öffentlichem Grund entzünden darf. Mir ist bewusst, dass ich mich in einer privilegierten Lage befinde, dass ich diesen Garten hier nützen kann, um Keramiken zu brennen. Ich würde aber gern eine Möglichkeit finden, wie das einfach jeder machen kann. Und zwar ohne sich irgendwie umständlich einen Grill auf der Donauinsel mieten zu müssen. Das wäre natürlich auch noch eine Möglichkeit. Aber wenn man den mietet und dann ist das Wetter mies, dann, naja. Schaut mal kurz ein Bild. Deshalb ist mir die Idee gekommen, dass ich versuchen könnte, im Kugelgrill Keramiken zu brennen. Und ich habe im Netz auch schon einige Anhaltspunkte gefunden, dass das funktionieren könnte. Also ihr dürft gerne gespannt sein auf zukünftige Videos. Und falls ich 50 Abonnenten auf YouTube zusammenkriege, dann übertrage ich die Brände auch live. Ich hoffe, das war jetzt nicht zu viel auf einmal. Das geht jetzt schon ganz schön giftig los wieder. Aber das war's jetzt. Ab jetzt nur noch warten. Wir sind fertig. Das runterbrennen lassen. Wir haben geschaut, eine Schüssel glüht auf jeden Fall schon. Ja. Die anderen bestimmt da. Da hinten war ein bisschen was relativ offen, das hat nicht geglüht, das habe ich gesehen. Also da habe ich jetzt eben deswegen noch einmal mehr drüben nachgelegt. Vielleicht werde ich nachher den einen dicken noch reinlegen, der da so am Rand raussteht. Bin gespannt. Oh ja, man sieht sie schon. Das schaut geil aus. Aber ich werde trotzdem zur Sicherheit jetzt noch einmal drauflegen und dann. Es ist heiß. Guck mal die Ocarina auch raus. Die schaut auch aus, als wäre sie nur auf einer Seite gebrannt, glaube ich. Das werden wir nachher sehen. So, ist das Mundstück noch intakt? Das Mundstück ist intakt. Tatsächlich drauf. Ja. Ich bin gespannt. Ich bin so gespannt, ob das jetzt gebrannt ist. Da glüht noch was. Sie hat schon sehr viele Blütenblätter verloren, aber ich finde da gar nicht hin, wo ich herumtue. Ich bin so gespannt. Während ich da so scheinbar antriebslos in der Glut herumstoche, zerreißt mich innerlich fast die Frage, ob ich jetzt die Sachen rausnehmen soll oder nicht. Ich weiß bis heute nicht, ob die feinen Haarrisse von meiner Ungeduld oder meiner Unfähigkeit kommen. Das ist meine Perle. Die Perlen habe ich da in diese kleine Schüssel. Da Das schaut so aus, als wär's. Das da? Ja? Nein, das ist die Vorderteil von der Dings. Ah, okay. Von Lampe, Öllampe. Ah nein, das ist das Windlicht da hinten. Also die Perlen sind in der einen kleinen Schüssel drin. Ja, die ist da wahrscheinlich jetzt vergraben.
Wobei habe ich die kleine Schüssel nicht in der großen. Entspannt. Aber es verschmilzt nicht. Der Deckel von der Öllampe lässt sich auch noch lösen. Ich bin gespannt, ob das gebrannt ist. Das ist alles so hell. Letztes Mal ist alles ganz schwarz rausgekommen. Aber vielleicht war das eben, weil ich es abgedeckt habe auch. Ich bin gerade wie ein Gummiringer gespannt. Ich kann es gar nicht abwarten. Aber das ist auch schwarz gebrannt. Ich kann es nicht abwarten, bis ich die Dinge angreifen und anklopfen kann. Vielleicht im letzten Mal hast du es am nächsten Tag rausgeholt, oder? Ja, keine Ahnung. Aber da ist teilweise auch schwarz. Mhm. Wie schaut es Windlicht aus? Alter, wenn die Sachen jetzt gebrannt sind auch noch, dann wäre das Traumergebnis, oder? ja, die sind wahrscheinlich nicht gebrannt. Also, da müssen wir. Es war Feuer. Das hat aber schon sehr vielversprechend gewiegt, oder? Also, Der ist aber ein bisschen schwarz, gell? Ja. ja, so habe ich auch damit gerechnet. Deswegen glaube ich, dass die nicht gebrannt sind. Aber das werden wir dann sehen. Und zwar dann doch noch früher als gedacht. Wo ist jetzt diese kleine Schüssel hin? Ist die jetzt noch da drin? Ah ja, ich glaube, die kleine Schüssel ist da drin. Ja, doch. Da sind nämlich die Perlen drin. Hört sich schon gut an. Scheint sich auch nicht so wirklich was abkratzen zu lassen. Das hört sich auch gut an. Ja. Jetzt habe ich noch ein Kugelblatt abgebrochen, aber ja, ich muss jetzt Sachen testen. Ich habe auch schon was zerbrochen, weil ich wissen wollte, wie fest es ist. Das einzige Teil, was beim letzten Mal heil rausgekommen ist. Tja. Greifen wir es an und untersuchen es noch ein bisschen genauer. Im offenen Feuer gebrannte Keramiken sind nicht perfekt und schon gar nicht lebensmittelecht. Aber es sind halt schon sehr spezielle Stücke, die meistens einzigartige Farbmuster aufweisen. Und dadurch wirken sie regelrecht beseelt. Falls euch das interessiert, verlinke ich euch in der Beschreibung 2 spannende Kanäle. Die ganzen Ängste waren umsonst eigentlich. Nein, es war Ängste. Es war halt gefasst sein. Ich muss noch die Lampe machen. Ja, ne, eigentlich war es eine gute Vorbereitung. Yay. Stell dir vor, ich hätte damit gerechnet, dass das so ausgeht und es wäre so ausgegangen wie letztes Mal. Das ist echt cool. Das klingt sehr gebrannt. Oh. Es war eine gute Idee, die Sachen rauszuholen. Ich bin gerade urhappy. Das ist, Alter, ich werde wieder diese Briketts, die sind gut. Ja, und im Backofen. Und das mit dem Backofen vortrocknen. Ja.